Im Freiland tätig zu sein, ist immer eine Überraschung. Man fährt ja in Regionen, wo man nicht genau weiß, was man dort erwartet. Forschung bedeutet, man will was Neues herausfinden. Hast du dich schon mal gefragt, woher wir kommen und wohin das Leben sich entwickelt? Das Museum für Naturkunde Berlin hat die Antworten. Wir erfinden uns neu und gehen mit dir in die Zukunft. Werde Teil unserer Museumsevolution. Wir sind ein Museum, aber eigentlich sind wir ein Forschungsmuseum, weil wir neben der Unterbringung und Konservierung der Tiere auch eigene Forschung betreiben. Also wir sind ja hier eine ganze Anzahl von Wissenschaftlern. Wir bearbeiten sehr unterschiedliche Themen, aber im Grunde hängen die Themen alle mit Biodiversität, Biodiversitätswandel, Biodiversitätskrise, also Verlust von Arten zusammen. Also wir versuchen einerseits halt zu verstehen, wie Arten entstehen, aber natürlich dann auch, warum Arten verschwinden, wie sich Arten an Lebensräume anpassen. Und das sind ganz grundlegende Fragen. Man weiß relativ viel über die Biodiversität in Europa, auch im westlichen Asien und dann auch in Ostasien hat man viele Untersuchungen gemacht. Aber so ein richtiger weißer Fleck ist eigentlich die spannende Region dazwischen, wo sich die Tiere aus Ost und West treffen. Wir sind hingeflogen, haben dann dort Autos gemietet, auch Kollegen von Usbekistan waren dabei und sind dann durch einen Teil des Landes gefahren, an Stellen, wo Fledermäuse vorkommen, Höhlen, Stollen, dann Flussläufe. Wasser ist für die Tiere sehr wichtig. Wir haben dort dann in der Nacht Netze gestellt, die Fledermäuse da gefangen. Good. Parallel dazu auch sogenannte Bedcaller aufgestellt, die die Echoortungsrufe von den Fledermäusen aufnehmen, was dann auch hilft zu erfahren, welche Fledermäuse dort fliegen. Und dann haben wir dort im Gelände übernachtet und am nächsten Tag sind wir zur nächsten Stelle gefahren und haben das Programm dort wiederholt. Also wir haben schöne Teile, unterschiedliche Regionen des Landes gesehen, aber natürlich auch in diesen Regionen einen sehr guten Eindruck bekommen, welche Fledermausarten dort vorkommen. Die Forschungsreise an sich hatte zwei Ziele. Einerseits einen Überblick zu bekommen, welche Fledermausarten in Usbekistan vorkommen. Das hat auch sehr gut geklappt. Wir haben viele Arten gefunden und auch die dünne Literatur sehr schön bestätigen können. Das andere, was wir gemacht haben, sind, dass wir Gewebeproben mitgebracht haben, die uns jetzt erlauben, die Tiere genetisch, genomisch zu untersuchen. Also wir haben hier die Rumgefäße mit einer Flughautprobe aus Usbekistan und überführen die hier aus einer Konservierungslösung, was 80%iger Alkohol ist, in ein neues Tube, in dem sich der Isolationspuffer, ein Lysispuffer befindet, der die Gewebestrukturen auflöst und so die Proteine von der DNA trennt. Und das ist der erste Schritt für die Isolation von gesamtgenomischer DNA. Wir können Millionen Jahre zurückblicken, wir können aber auch Phänomene untersuchen, die seit den Eiszeiten passiert sind. Also das sind die wissenschaftlichen Fragestellungen, aber die stehen natürlich auch in einem unmittelbaren Bezug zum Erhalt der Biodiversität. Je mehr wir über die Tiere wissen, desto besser können wir die Tiere dann auch schützen und erhalten.